ich bin Camille und das ist das Pulse 26 Evo, ein Kids im Mountainbike. Es gibt das Bike in 2 Farben, Grau und Petrol. Ich liebe auf jeden Fall das petrolenfarbene. Das ist das Bosch Active Plus Motor und hier sitzt der integrierte PowerTurbo Akku. Er lässt sich ganz einfach entnehmen, indem man den Schlüssel umdreht. Es hat hydraulische Scheibenbremsen und die Bremshebel sind angepasst für meine kleineren Hände. Mein Bike ist für nahezu jedes Terrain geeignet. Es fährt sich ganz easy, aber ich mag kein sehr technisches Teil. Ich bevorzuge hier lange Touren mit ordentlicher Höhenmeter gemeinsam mit meinen Eltern. Es ist mit 26 Zoll Reifen ausgestattet und hat 9 Gänge. Das Rad fährt auch im Regen, aber mir gefällt es nicht so. Tschüss, bon ride!